der hat absolute Nerven. Das ist die Frage. Welches Alter war der Kontakt? Jetzt so Lunte gerochen nach dem Motto, jetzt wollen wir gut machen. Das ist John Pepper, der da auf Abwägen ist mit der 63. Also jetzt ist aber richtig smoothes Treiben hier. John Pepper, der Zickzack auf der wo hier viele Punkte mit Maro, Engel und Cairoli einfahren kann. Auch ungeduldig, klopft aber Lauren ganz an. Jetzt hat er nur den weiten Weg auf. Was noch Fleming in der McLaren, der da auch nicht so weit zurückhängt. Gibt es jetzt die nächsten Angriffe? Fleming ist doch
Da müssen Auer erstmal Schuring, auch wenn er nur auf Gesamtrang 37 liegt, aber der kämpft noch um eine gute Platzierung in seiner sogenannten Bronzeklasse, der nach Hartog das Auto übernommen hat. Also der wird noch gehen. Hier kommt der nächste Angriff, das ist aber ein ist kein Überrundungsmanöver, weil die 10 Gazoo, der war ja mittendrin, das ist das schnellste Fahrzeug der Goldklasse, der Butzen VDS AMG, der ist in der Tat auf der 5. Gesamtposition, musste den Ferrari jetzt vorbeilassen. Frage ist, wie lange dauert es bis Sören nachzieht, dann werden auch Heinrich Treffer. Und dahinter ist natürlich auch noch einiges zur Disposition. Ein bisschen einsam fährt die 64 in Ford Mustang Thomas. Zieht er mal so ein bisschen nach innen, aber das war keine Chance hier ernsthaft zu attackieren. Ja, Sörensen ist vorbei an Gazoo, das kommt man, ja, kaum sage ich es, kommt der Konter. Gazoo weiß auch wie man Auto, aber Sörensen hat ein Problem. Sörensen hat ein Problem, der verliert jetzt da einen weiteren. Am Sachsenring gesehen hat. Nicht in der Vergangenheit, ich werde uns schauen, dass an diesem Mega-Rennen heute vorne die ersten beiden, da würde ich mal sagen, da ist so nicht die Luft raus, aber da ist jetzt relativ klares Bild. Max Cielo vor Auer, 3,9 Sekunden. Auer ist da mittlerweile an Stufen vorbei, mit überholten Porsche, aber hier hinter, ab den Plätzen 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, die sind alle innerhalb von
Also die Werksfahrer haben da einen strammen Terminkalender. Ja, und vorne Marcello kann sich sogar von den Rundenzeiten ein bisschen absetzen. Also in der letzten Umlauf Lukas Auer 7 Zehntel eingeschenkt. 7 Zehntel ist eine Menge, das ist ganz, ganz viel Zeit auf der doch relativ kleinen Grand Prix-Strecke. Die 188 bekommt eine 10 Sekunden Strafe. Thomas Fleming, den wir hier im Bild sehen. Das ist überhaupt Thomas Fleming. Ja, Thomas Fleming. Wir bleiben weiter. Dann ganz hier, das ist die einfachste Aufgabe, gerät an Jesse Krohn und Raffaele Marcello. Ja, profitiert logischerweise natürlich auch durch das richtige Timing in der Full Corsiero Phase, die wir eben erlebt haben. Ja, gibt es logischerweise einen großen Verlierer und der trägt die Startnummer 7 und findet sich im Moment auf der 7. Position wieder. 64, der Ford Mustang auf einem starken 3. Platz. Wir haben es mehrfach erwähnt in diesem Jahr. Das ist eine Neuentwicklung der Ford. Was seit einiger Zeit ja, das Teil zu kämpfen hat, wieder absteht. Das ist nämlich der Nordic AMG Mercedes mit der 611, langsame Fahrt in Richtung Boxengasse, die er jetzt zwischenzeitlich dann auch erreicht hat. Also die Probleme möglicherweise als Folge dieser Kollision, die wir da eben mit Michael Schumacher erst gesehen haben, führt also zu einem unplanmäßigen Boxenstopp. Ja, hinten rechts beschädigt, vorne links Reifen platt. Aber gut, hat sich jetzt die Box verabschiedet und hat jetzt hier mit diesem Überrundungswahnsinn dann auch nichts mehr vorerst am Hut. Die kommt wieder in Mutter.
eine Lücke aufzutun. Bin da relativ sicher, nochmal das Ganze aus seiner Sicht. Hier war der erste Angriffsversuch. Klassiker hier mit Revanz mit leichter Berührung. Dann kommt die Revanche, möchte ich beinahe mal sagen, von Lauren Heinrich genau hier in der Ecke. Da gibt es die nächste Berührung. Und jetzt sehen wir Ihnen, Lauren Heinrich, auch auf dem Undercut quasi. Kann John Pepper jetzt diese Position, nämlich die siebte, ja die sechste, die achte. Die siebte Position, verloren kann er die achte Position. Auch Signale für eine weitere Runde. Wer hat es noch? So knapp an, wenn er hier vorbei mit V8 und dann kommt dieser Verfolgergruppe, die vorhin angesprochen. Und aktuell, ja, Pepper an Heinrich vorbeigegangen, Kirschhöfer auch an Fleming vorbeigegangen. Das war aber außerhalb unserer Aufzeichnung. Da ist auf jeden Fall eine Position durch, aber wir haben es ja vorhin gesagt, ihr habt schon gesagt, die Strafe hat sich ja da erstmal ihr eigenes zur Übrigung beigetragen. Und das heißt, da auch ein bisschen Positionsarbeit vollzogen. Gut aus Sicht von Raffaele Marcello, da ist die meisten sehr mutige Manöver, wenn wir hier auch die Ferraris, den McLaren sehen im Zweikampf. Die 59 vor der 188, also McLaren Zweikampf, aber klassenübergreifend, weil logischerweise Fleming hier in der Goldwertung unterwegs ist. Ja, apropos Wertung, Mercedes-Benz AMG GT3 auf der 6. Gesamtposition in der Silberwertung. Das ist wirklich ein sehr starkes Ergebnis vor den ganzen Goldfahrern auch. Kann man
Martin sehen und den Lambo, den Huracan, eines der erfolgreichsten Autos der letzten Jahre. Also der Aston Martin ist ja auch nicht unerfolgreich, wenn wir da der Ferrari davor, der gehört nicht dahin, zumindest nicht im laufenden ja, das war absolut erreichbar.
Zeit, die kennt ihr jetzt nicht, aber das war jetzt auch mal ein schönes Gefühl. Eine Situation, zwei haben direkt und Chaos reagiert. Das ist ja auch so eine Eigenschaft des Schrittverfahrens. Aber dann später schon mal der erste Part in der Karte reinsticht. Genauso Heinrich gegen Pepper. Einfach mal die, ja, vielleicht eine Millisekunde unkonzentriert genutzt. Jetzt haben wir hier noch 10, hier alles noch komplett durcheinander. Klasse. Technisch ist das für ihn jetzt gar nicht so schlimm mit dem ASG. Da verliert er keine Punkte. Ja, aber Opa, das werde jetzt nicht mal genau. Mit der 33 hat er jetzt Anschluss den Spitzenreiter, jawohl, er schiebt sich mit Gewalt dagegen, da gibt es die Rührung, das ist ganz klar. Aber nochmal im Hinterkopf, wir hatten es eben gesagt, auf lauter Hektik, 10 Sekunden geschlafen. Also, es ist auf der Strecke, die Rührungsschritt, nicht das zeigt die Rennleitung dann, wenn die Teile abzufallen drohen, eine gewisse Gefahr beinhalten. Und aerodynamisch sollte das jetzt kein allzu großes Problem sein. Wo ist der Kevin van der Linde? Jetzt auf der 12, 13, dahinter
war Alessandro Pierguidi entsprechend schneller. Die Frage ist, was wird jetzt der Ford Mustang da vorne für eine Rolle aufbauen? Aber steht er hier dem Patrick Niederhauser möglicherweise im Weg. Also, die Fragen, die werden wir jetzt in den nächsten 6 Minuten lösen müssen. Also, Pierguidi Da geht es ums Podium. Ich weiß nicht, wie wir drauf Da gab es wohl ein. Nee, da sind wir jetzt kommen wir und jetzt sind wir wieder drauf mit der Kamera. Ferrari, Porsche, auf der Kamera. Also, da war man aber schon als gab es da eine Kollision und jetzt einen Folgeschaden? Das ist jetzt eine spannende Frage. Ja, schauen wir mal, wie lange ist der denn jetzt unterwegs? Der Alessandro Pierguidi. Kraftstoff sollte es, wenn man nicht zu knapp kalkuliert hat, sein. Aber vielleicht kommt jetzt hier die Auflösung. Ja, das Kiesbett ist ja gefüllt. 2 Räder.
ganz eng im Paket unterwegs. Also das sicherlich nicht für ihn hier. Führender Mann in der DTM und auch hier mit seinen Teamkollegen dann logischerweise führend in der schon gefrotzelt und vielleicht heißt es ja die Mauer für Lukas Bauer. Ja, seine Mannschaft. Mit dem letzten Boxenstopp und damit also verdienter Sieg für Freude bei Patrick Niederhauser, der als Dritter die Zielflagge sieht, dazwischen drüber gefahren. Die 48, Lukas Bauer da hinten aus, bekommt der Kerl Vaterlinde nochmal ein bisschen Druck, landet hier auf der war das schnellste Auto im Qualifying. Dann gab es die Rückversetzung aufgrund der ausgelösten Kollision und schafft es hier nicht in die Top 10 hineinzufahren. Also des einen freut im BMW-Lager, nämlich hier bei Robe, des anderen leid bei der WRT-Mannschaft rund um Vincent Voss und seinen Piloten. Also das Rennen hatte viel Dramatik. Den Plätzen ja, müssen wir jetzt auch mal rechnen. Also Trouet kommt als Dritter über die Linie gefahren, hatte einen Vorsprung von 2 Sekunden auf Niederhauser, der damit vorbei ist. Weitere 6 Sekunden dahinter Lauren Heinrich. Damit müsste also der zweite auf der 4. Position sein. Vielleicht noch der Nasser ab John Skipper. Das